Wir sind wirklich gerade in einen Blumenladen gegangen und haben uns einen Blumentopf gekauft. So einen Blumentopf gekauft für so ein Insta-Video, das wir machen. Rob Stone, two damn phones, Babylon. Yo, alle zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir und es ist wieder mal ein Vlog. In letzter Zeit kommen relativ viele Vlogs. Aber egal, ich bin heute in Basel und zwar hier in dem Innenhof zum Begrüßung machen, weil irgendwo auf der Straße jetzt viel zu viele Leute und ich bin jetzt mal hier in den Innenhof gegangen. Hier hat es Blumen und hier hat es Dächer und bla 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 und da hat so ganz, ganz hohe Häuser. Und heute wird auf jeden Fall wieder mal ein richtig geiler Vlog, weil der Galaxy kommt auf Basel und dann laufen wir ein bisschen durch Basel und dann nachher gehen wir noch in die Trampolinhalle. Das heisst, es wird ziemlich lustig werden. Aber bevor es losgeht, will ich kurz ein Spiel machen. Und zwar tue ich immer irgendetwas ganz noch filmen und ihr müsst herausfinden, was es ist. Ja, wisst ihr, was das ist? Ja, es ist eine Schlauchrolle. Gotcha. Oder was ist das? Es ist ein Ast von einem Baum. Ah. Findet ihr raus, was das ist? Ah, es ist mein Schuh. Oh. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns irgendwo in der Stadt oder wenn der Galaxy angekommen ist. Wir sind jetzt auf dem Weg zum Münster und schauen mal, wer da ist. Yo, was geht ab? Mein Name ist Adi Toro. Ey Leute, was geht und willkommen zu einem neuen Video hier auf Galaxy TV. Halt's Maul. Nein, ohne Spaß, wir sind wirklich gerade in einen Blumenladen gegangen und haben uns einen Blumentopf gekauft. So einen f***ing Blumentopf gekauft für so ein Insta-Video, das wir machen. Genau, und das machen wir jetzt irgendwo hier beim Münster oben. Geht's? Gebt euch mal den Platz. Wow. Das ist das Münster, dort hat es Bäume. Ich würde sagen, wir filmen jetzt das Meme irgendwo hier auf dem Münsterplatz und ich setze euch mal da an und dann gibt es einen Timelapse. Jo, wir haben jetzt das Meme gefilmt und die Galaxy ist jetzt hier das Zeug am Zusammenlesen, weil wir den einen Blumentopf gesmashed haben. Und das fettige Meme könnt ihr dann auf seinem Instagram-Account anschauen. Und auf Meme, weil er einen neuen Instagram-Account macht. Ein Schweizer Instagram-Account, glaube ich. Ja, genau. Mark Galaxy heisst eigentlich gleich wie vorher, aber... Jo, Alter, mach doch noch mehr Werbung. Den Link findet ihr in der Beschreibung. Vorbildlich wie immer. Genau, und falls euch das Video gefallen hat, könnt ihr das gerne auf Instagram liken. Oh man, too bad. By the way, er sieht aus wie ein Mond. Also sein Kopf ist ein Mond. Wie ein Mond, what the fuck? Mond, weiss? Das ist? Keine Ahnung. Ich würde sagen, wir gehen jetzt Richtung Trampolinhalle. Jo, wir sind jetzt in der Trampolinhalle angekommen und der Galaxy... What the f***? Wer bist du, hallo? Galaxy? What the f***? Nein, logischerweise sind wir nicht bei der Trampolinhalle. Es ist der nächste Tag, es ist sogar der übernächste Tag, es ist Montag zu oben. Und in der Trampolinhalle habe ich nichts mehr gefilmt. Ich weiß nicht wieso, es hat auch zu viele Leute und so. Aber wir sind auf jeden Fall da und als erstes gehen wir jetzt mal kurz in Fuck! Jo! Ich mache jetzt so eine Kamerafahrt, die du rausnimmst, bist du bereit? Nein. Auf jeden Fall, das Video, das wir am Samstag gefilmt haben, ist jetzt auf Instagram online. Ich könnt jetzt mal anschauen. Gönnt ihr mal meinen heftig neuen Blumentopf machen, der ist so sick! Auf jeden Fall geht es um einen Blumentopf. Und wie gesagt, ihr könnt es auf Instagram anschauen. Link ist in der Beschreibung. Es gibt ja den Trick auf dem Board, wo man so drauf steht, dann kommt man auf und dann eine halbe Drehung. Dann sieht etwa so aus. Oh shit! Etwa so, aber wir wollen jetzt einen Schritt weiter gehen und zwar... Also 360 machen und ich probiere jetzt das mal zu schaffen. Oh, okay, der ist nicht schlecht. Okay, wenn es mit dem Skateboard nicht geklappt hat, gehen wir jetzt einfach mal Fußball spielen. Und zwar probiere ich einfach die Latte zu treffen, und zwar von da hinten. Und zwar First Try. Ist eindeutig First Try gewesen. Und ich würde sagen, dann ist es eigentlich gesehen von dem Vlog. Schaut auf jeden Fall beim Mark Galaxy vorbei. Er hat jetzt seinen eigenen YouTube-Kanal und Instagram-Account auf Schweizerdeutsch. Und dann würde ich sagen, schließen wir das ganze Video noch mit einem Trickshot ab.